Mein lieber, guter Weihnachtsmann, schau mich nicht so böse an, steck deine Rute mal nicht ein. Ich will heute gar nicht artig sein. Apfel, Nuss und Mandelkern haben alle Kinder gern. Puppenhaus und Schaukelpferd, das hab ich früher mal begehrt. Ich wünsche mir zu diesem Feste, dass du gibst das Allerbeste. Doch was wünscht ein weiblich Wesen, das von all dem längst genesen? Komm, zieh deinen Mantel aus, mach's dir bequem in meinem Haus. Der Bart muss ab, der Mantel runter. Ich bin gespannt, was du hast darunter. Ich bin neugierig. Dann, sogleich wirst du erleben, was es kann auf Erden geben. Sünden können herrlich sein. Komm nur her, jetzt bist du mein. Lieber guter Weihnachtsmann, nun schaust du mich verwundert an. So sind die Mädchen hier auf Erden. Brav, das kann man später werden.